أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Gefährten des heiligen Propheten vorsetzen. Die erste Erwähnung ist von Hazrat Abu Lubaba bin Abdul Munzir radiallahu anhu. Über ihn kamen weitere Überlieferungen zum Vorschein, die ich nun erwähnen werde. Die ausführliche Erwähnung über ihn fand bereits statt. Allama ibn Abdul Barr schreibt in seinem Werk Al-Istiyab, dass Hazrat Abdullah bin Abbas radiallahu anhu über den Koran folgenden Koranvers schreibt: وَآخَرُونَ أَتَرَفُوا بِذُنُوبِهِمْ خَلَطُوا عَمَلًا صَالِحًا وَآخَرَ سَيِّئًا. Und es sind andere, die ihre Schuld bekannten. Sie vermischten eine gute Tat mit einer anderen schlechten. Er sagt in seinem Buch, dass, also Hazrat Abdullah bin Abbas, dass dieser Vers wurde über Hazrat Abu Lubaba und seinen 7, 8 oder 9 Freunden herabgesandt. Sie alle nahmen nicht an der Schlacht von Tabuk teil, doch waren im Nachhinein reumütig. Sie baten Allah um Vergebung und banden sich an Säulen fest. Ihre gute Tat war ihre Reue und ihre schlechte Tat war das Zurückbleiben vom Dschihad. Mujambe bin Jari überliefert, dass Hazrat Khansa bint Khidam in der Ehe mit Hazrat Hunais bin Qatada war, als dieser in der Schlacht von Uhud den Märtyrertod verstarb. Der Vater von Hazrat Khansa bint Khidam verheiratete sie daraufhin mit einer Person aus dem Stamm der Musaina. Jedoch mochte sie ihn nicht und ging zum heiligen Propheten sallam. Der heilige Prophet sallam erklärte ihre Eheschließung, also ihr Nikah, als ungültig. Danach heiratete Hazrat Lubaba Hazrat Khansa und Hazrat Sahib bin Abu Lubaba kam zur Welt. Abdul Jabbar bin Wad überliefert: Ich hörte von Abi ibn Mulaika, er sagte, Abdullah bin Abi Yazid behauptet, dass Hazrat Abu Lubaba an uns vorbeiging, während wir bei ihm waren. Er ging in sein Haus rein und wir gingen auch in sein Haus rein. Wir sahen, dass dort eine Person in gerissener Kleidung saß. Wir hörten sie sagen, er sagte, ich habe den heiligen Propheten zusammen sagen hören, dass derjenige, der den heiligen Koran nicht mit schöner Stimme rezitiert, er gehört nicht zu uns. Dann ist die Erwähnung von Hazrat Abu Azea bin Sabit bin Noman. In einer Überlieferung heißt es, dass Hazrat Abu Azea gemeinsam mit dem heiligen Propheten in die Schlacht von Badr zog. Jedoch stieß er sich das Schienbein an der Kante eines Felsen, weshalb er zurückkehren musste. Dennoch legte der heilige Prophet einen Teil für ihn von der Beute zur Seite. Nun folgt die Erwähnung von Hazrat Ansar Maul Rasulullah. Der Beiname von Hazrat Ansar lautet Abu Masruch. Einige sind jedoch der Meinung, dass sein Beiname Abu Misrah lautet. Hazrat Ansar kam in Sahara zur Welt. Sahara ist ein Ort zwischen Jemen und Äthiopien. Über seine Auswanderung
heißt es, als er nach Medina auswanderte, verweilte er bei Hazrat Kulsum bin Hidden. Aus anderen Überlieferungen jedoch geht hervor, dass er bei Hazrat Saad bin Chesema weilte. Imam Zuhri überliefert, dass der heilige Prophet sallam jenen, die ihn treffen wollten, die Erlaubnis erteilte, ihm nach dem Zuhr-Asr-Gebet zu treffen. Hazrat Ansar hatte hierfür die Aufgabe, für sie den heiligen Propheten sallam zu fragen. Es war also seine Aufgabe, im Haus Bescheid zu geben, wer für ein Treffen gekommen ist. Dann ist die Erwähnung von Hazrat Marsad bin Abi Marsad. Imran bin Manah überliefert, als Abu Marsad und sein Sohn Hazrat Marsad bin Abi Marsad nach Medina auswanderten, verweilten beide bei Kulsum bin Hidden. Muhammad bin Umar überliefert, dass er auch an der Schlacht von Uhud dabei war und auch am Tag von Raji, an dem er auch starb. Ein Sohn von Hazrat Marsad, Unas bin Marsad al-Ghanami, findet auch Erwähnung. Er wird auch Anas genannt. Das Wort Anis findet sich jedoch am meisten auch sehr oft wieder. Er war während der Schlacht von Hunain und dem Sieg über Mekka mit dem heiligen Propheten zusammen dabei. Ibn Hajar hat den Märtyrertod von Hazrat Marsad auf den Monat Safar im 4. Jahr nach der Hijra datiert. Dann ist die Erwähnung von Hazrat Abu Marsad Qanas bin al-Hussein Ghanami. Der Name war Qanas und er war der Sohn von Hussein bin Yarbu. Über seinen Namen gibt es unterschiedliche Meinungen. Manche behaupten, sein Name sei Qanas bin Hussein. Und einige behaupten, dass sein Name Hussein bin Qanas gewesen ist. Es wird aber auch behauptet, dass sein Name Emen sei. Der berühmteste Name war jedoch Qanas bin Hussein. Abu Marsad war im gleichen Alter von Hazrat Hamza und war auch sein Verbündeter. Hat eine große Körperstatur und seine Haare waren dicht. Abu Marsad und sein Sohn Marsad nahmen beide an der Schlacht von Badr teil. Sein Sohn Hazrat Marsad starb im Ereignis vom Raji, den Märtyrertod. Dies wurde zuvor schon berichtet. Ein Enkel von Hazrat Abu Marsad mit dem Namen Unas bin Marsad war auch ein Gefährte des heiligen Propheten zusammen. Er war in der Eroberung von Mekka und in der Schlacht von Hunain mit dem heiligen Propheten zusammen gemeinsam anwesend. Es wird berichtet, dass der heilige Prophet zusammen im Monat Rabiul Awwal im 2. Jahr nach der Auswanderung 30 Gefährten mit schnellen Pferden ausgestattet unter der Führung seines Onkels Hazrat Hamza Abdul Muttalib im Osten von Medina im Gebiet Saiful Bahr in die Ortschaft Is sandete. Hazrat Hamza und seine Verbündeten erreichten diesen Ort sehr zügig. Als sie ankamen, sahen sie, dass der Führer Mekkas Abu Jahl mit 300 Soldaten auf sie wartete. Beide richteten ihre Reihen voreinander aus und die Auseinandersetzung, der Kampf war kurz vor Beginn. Der Kampf war kurz vor Beginn, als der Führer dieses Ortes namens Mehdi bin Amr al-Johni, der mit beiden Parteien ein gutes Verhältnis pflegte, dazwischen ging. Und somit schaffte er es, diesen Kampf zu verhindern. Diese Schlacht ist unter dem Namen Sariya Hamza bin Abdul Muttalib berühmt. Auch Hazrat Abu Marsad war in dieser Schlacht dabei. Es wird berichtet, dass der Prophet zusammen die Flagge an Hazrat Hamza bin Abu Muttalib festgebunden hatte und danach trug Hazrat Abu Marsad in dieser Schlacht diese Flagge. Dann wird über Hazrat Salid bin Qais bin Amr berichtet. Als Salid gehörte dem Stamm der Khazraj namens Banu Adi bin Najr an. Die Mutter von Hazrat Salid hieß Hazrat Suhaiba bint Zuhrara, welche die Schwester von Asad bin Zurara war.
In einer Überlieferung heißt es, dass der Bruder von Hazrat Khalid bin Walid, dessen Name war Walid bin Walid, in der Schlacht von Badr von Hazrat Salid bin Qais gefangen genommen wurde. Während der Eroberung von Mekka hat Hazrat Salid bin Qais radiallahu anhu die Fahne des Stammes der Ansar namens Banu Mazin. Auch während der Schlacht von Hunain hat Hazrat Salid radiallahu anhu die Flagge der Banu Mazin. Im 13. Jahr nach der Auswanderung, manche sind aber auch der Meinung, dass es Anfang des 14. Jahres nach der Auswanderung war, kam es während der Amtszeit von Hazrat Umar zu einer Schlacht namens Jizr, welche zwischen den Muslimen und den Persern im heutigen Irak ausgetragen wurde. Der Führer der muslimischen Armee war Hazrat Ubayn bin Maksud Sahfi. Deshalb wird diese Schlacht auch als Schlacht von Jizr bin Abi Ubayd genannt. Sie hat auch viele weitere Namen, wie Maroha, welcher ein Ort ist, der am westlichen Rand des Flusses Euphrat liegt. Oder die Schlacht von Kusfun Natif, welche auch ein Ort am östlichen Rand des Flusses Euphrat in der Nähe der Stadt Kufa liegt. In dieser Schlacht kamen 2000 Iraner ums Leben, gemäß einer anderen jedoch sogar mehr als 6000. Gemäß einigen Überlieferungen der Muslimen starben auf muslimischer Seite 1800 Muslime und anderen Berichten von 4000 Muslimen, unter denen 70 Ansar und 22 Auswanderer waren. Unter den Märtyrern war auch Hazrat Salid bin Qais radiallahu anhu. Manche berichten, dass der letzte Märtyrer in dieser Schlacht Hazrat Salid bin Qais radiallahu anhu war. Einige Historiker berichten, dass seine Nachkommenschaft nicht weiterging. Einige andere waren der Meinung, dass sein Sohn Abdullah bin Salid hieß, der auch eine Überlieferung von ihm überliefert hat. In einer weiteren Überlieferung heißt es, dass er vielleicht sogar eine Tochter hatte, die Subeda hieß. Sie war die Tochter von Hazrat Suhaila bint Sima. Der Verfasser von Ustul Ghaba schreibt, dass er keine Nachkommenschaft hinterließ. Der Vater von Hazrat Abdullah bin Salid bin Qais überliefert, von seinem Vater Hazrat Salid bin Qais, eine Person der Ansar besaß einen Garten, in dem sich Dattelbäume eines anderen Ansari befanden. Diese Person besuchte den Garten Tag und Nacht. Der heilige Prophet befahl ihm, dass er den Ertrag der Datteln jener Bäume, die sich an der Umzäunung des Gartens befinden, an den Ansari abgeben soll, dem der Garten gehöre. Als nächstes ist die Erwähnung von Hazrat Jazar bin Ziyad. Musa bin Uqba berichtet, dass die Menschen denken, dass Abu Yasir Bakhtari getötet hat. Und sehr viele haben wiederum gesagt, dass Mujazzar ihn getötet hat. Also Mujazzar hatte in der Ära der Unwissenheit, also der Jahiliyyah, Suwaid bin Samit getötet. Und dieser Mord hatte den Krieg von Boas entfacht. Später nahm Hazrat Mujazzar und Hazrat Haris bin Suwaid den Islam an. Doch Haris bin Suwaid wartete weiterhin auf die Gelegenheit, Vergeltung für seinen Vater zu üben und ihn zu töten. Als in der Schlacht von Uhud die Quraysh die Muslime angriffen, verübte Haris bin Suwaid von hinten einen Anschlag auf das Genick von ihm, sodass er den Märtyrertod verstarb. Auf dem Rückweg von der Schlacht von Hamra al-Asad kam Hazrat Gabriel zum heiligen Propheten sallam, und informierte ihn darüber, dass Haris bin Suwaid hat Mujazzar bin Zaid heimtückisch getötet und ihm wurde der Befehl gegeben, dass er nun Haris bin Suwaid als Vergeltungsmaßnahme für Mujazzar tötet. Der heilige Prophet begab sich dorthin an einem Tag, an dem es in Kuba sehr heiß war. Gemäß den Anweisungen des heiligen Propheten sallam, tötete er ihn dann. Das ist eine Überlieferung aus dem Buch Tibqat al-Kubra. Als nächstes handelt es sich von Hazrat Rifa bin Rafi bin Malik bin Ajlan. Es wird geschrieben, dass die Begebenheit der Annahmen des Islam von Hazrat Rifa bin Rafi folgendermaßen geschildert wurde. Maas bin Rifa überliefert von seinem Vater, Hazrat Rifa bin Rafi und sein Cousin Hazrat Muaz bin Afra
gingen los und kamen in der heiligen Stadt Mekka an. Als beide vom Berg Senia herunterstiegen, sahen sie eine Person unter einem Baum sitzend. Laut dem Überlieferer spielte sich diese Begebenheit vor dem Aufbruch von den 6 Ansaris ab. Also ist es eine Begebenheit zeitlich vor der Bet Ula. Wir erzählen weiter. Wir schauten auf die Person hin und sahen, dass es der heilige Prophet zusammen war. Wir sagten uns, lasst uns zu dieser Person hingehen. Und wir können unser Gepäck bei ihm abgeben und somit das Haus Gottes, die Chanakaba, umkreisen. Er sagte, wir haben gemäß der Art und Weise, wie es zur Zeit der Jahiliya war, ihn gegrüßt, aber der Prophet zusammen begrüßte sie auf islamische Art. Er sagt dann, wir hatten zwar schon von diesem Propheten gehört, dass jemand das Prophetentum verkündet hat, aber wir haben ihn nicht erkannt, weil wir ihn noch nie gesehen hatten. Wir fragten ihn, wer er sei. Er antwortete, steigt herab. Wir sind herabgestiegen und fragten ihn, wo ist diese Person, die das Prophetentum verkündet hat? Und sie fragten ihn noch, was er über sein Prophetentum sagt. Der Prophet antwortete, ich bin dieser Prophet. Dann sagt der Erzählende, ich fragte ihn, erzähle mir etwas über den Islam. Der Prophet erzählte ihm über das Islam und sagte ihm, wer hat den Himmel, die Erde und die Berge erschaffen? Die Person antwortete, Allah hat das getan. Der Prophet hat gesagt, wer hat dich erschaffen? Die Erzählenden antworteten, Allah hat uns erschaffen. Der Prophet fragte, wer hat diese Götzen erschaffen, die ihr anbetet? Wir antworten, wir selbst haben sie erschaffen. Der Prophet sagte, hat denn der Schöpfer das größte Recht, angebetet zu werden, oder jene, die erschaffen wurden? So müsstet ihr auch mehr Recht haben, angebetet zu werden, weil ihr die Schöpfer der Götzenstatuen seid. Dann sagte er, ich rufe auf zur Anbetung Allahs und zu deren Bezeugung, dass es keinen Anbetungswürdigen gibt außer Allah und dass ich der Gesandte Allahs bin. Und ich rufe dazu auf, miteinander das Verwandtschaftsband zu wahren und Feindschaft beizulegen, die aufgrund von Ungerechtigkeit der Menschen entsteht. Wir sagten Nein bei Gott zu der Sache, zu der sie uns rufen, das ist eine Lüge. Selbst dann sind es erhabene Worte und sehr noble moralische Eigenschaften. Kümmern Sie sich um unser Fortbewegungsmittel, bis wir das Tawaf vollziehen. Muaz bin Afra blieb beim heiligen Propheten zusammen sitzen. Rifa bin Rafi sagte, schließlich bin ich gegangen, um das Tawaf von Bertullah zu machen. Ich habe 7 Pfeile rausgeholt und habe einen Pfeil für den heiligen Propheten festgelegt. Dies war seine Vorgehensweise für die Zufriedenheit des Herzens. Aber durch Pfeile haben sie ihr Omen versucht festzustellen. Er richtete seine Aufmerksamkeit auf das Haus Allahs und betete, O Allah, wenn das, wozu der Prophet uns aufruft, stimmt, dann soll alle 7 Male sein Pfeil kommen. Ich habe 7 Mal gelost und alle 7 Male kam sein Pfeil. Ich sagte laut, Ashhadu la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Folglich versammelten sich die Leute bei mir und fingen an zu sagen, dieser Mann ist verrückt, er sei ein Sabi. Ich sagte, er ist ein Gläubiger. Dann bin ich in die Umgebung Mekkas gekommen. Über denjenigen du redest, dass er verrückt und ein Sabi sei. Aber ich sagte, nein, ich finde, dass er ein gläubiger Mann ist. Dann bin ich in die Umgebung von Mekka gekommen. Folglich, als mich Muaz gesehen hat, sagte er, Rafah kommt mit einem solch strahlenden Gesicht zurück, mit dem er nicht zuvor gegangen ist. Das heißt, sein Gesicht war nicht so strahlend vor dem Sprechen des Glaubensbekenntnisses, wie es jetzt ist. Folglich bin ich gekommen und habe den Islam angenommen. Der Prophet hat uns die Surah Yusuf und Surah Alaq gelehrt. Dann sind wir zurückgekommen. Hazrat Rifā bin Rafi überliefert, dass am Tag von Badr ein Pfeil mein Auge traf, weswegen mein Auge verletzt wurde. So legte der heilige Prophet seinen Speichel auf mein Auge auf und betete für mich. Ich habe dadurch keinen Schmerz mehr gespürt. Nach einer anderen Überlieferung traf der Pfeil während der Schlacht von Badr nicht Hazrat Rifā bin Rafi, sondern es traf das Auge seines Vaters Rafi bin Malik. Nichtsdestotrotz, Allah weiß besser, das Resultat ist jedoch dasselbe, dass der Schmerz beseitigt wurde.
Rifat bin Rafi sagt, dass der heilige Prophet einst in der Moschee saß. Auch wir saßen mit ihm. Währenddessen kam eine Person zu ihm, der wie ein Beduine aussah. Er betete und betete ein sehr kurzes Gebet. Dann drehte er sich und grüßte den Propheten. Der Prophet sagte: Friede sei auch mit dir. Geh zurück und verrichte nochmals das Gebet, weil du das Gebet nicht verrichtet hast. Er ging zurück, betete und kam zurück und grüßte wieder den heiligen Propheten. Erneut sagte der Prophet auch: Friede sei mit dir, und sagte: Geh zurück und verrichte nochmals das Gebet, weil du das Gebet nicht wirklich verrichtet hast. So ging es 2 oder 3 Mal, und jedes Mal kam er zum heiligen Propheten, grüßte ihn, und der Prophet sagte: Friede sei mit dir, geh zurück und verrichte erneut das Gebet, weil du nicht richtig gebetet hast. Die Leute fürchteten sich und haben sich gewundert, dass jemand, der das Gebet sehr kurz verrichtet hat, nicht wirklich das Gebet verrichtet hat. Es saßen die Sahaba und haben eine gewisse Angst gespürt. Das heißt, dass schnelle oder kurze Gebete nicht wirklich Gebete sind. Also sagt, auch wir müssen uns dementsprechend mal vor Augen halten und eine Selbstreflexion zuführen. Am Ende sagte der Sahabi: Zeigen Sie mir, wie man betet, und erklären Sie es mir. Ich bin nur ein Mensch. Ich mache auch Fehler. Daraufhin sagte der Prophet: Wenn du beabsichtigst, für das Gebet dich zu begeben, dann mache zuerst die rituelle Wäschung, das Wusu, wie es Allah befohlen hast. Dann rezitiere für den Koran, so wie du es gelernt hast. Dann Alhamdulillah, dann La ilaha illallah. Dann geh in das Ruku. Danach stelle dich sofort gerade hin. Dann mach die Niederwerfung, das Sajda, und mache das Sajda mit Hingabe und Ruhe. Dann setz dich mit Ruhe und Hingabe hin. Wenn du es so gemacht hast, dann ist dein Namas vollkommen. Und wenn du darin etwas weniger gemacht hast, dann hast du genauso in deinem Namas etwas weniger gemacht. Also Rifat bin Rafi überliefert, dass er beim heiligen Propheten zusammen saß, sagte: Das Gebet der Person ist niemals vollkommen, bis er nicht so die rituelle Waschung des Wusu vollzieht, wie es Allah befohlen hat. Also dass er sein Gesicht wäscht, dass er auch beide Hände bis zu den Ellenbogen wäscht und das Wasser von seinem Kopf machen, beide Hände bis zu den Knöcheln gewaschen werden. In einer weiteren Überlieferung berichtet Hazrat Rifat von der gleichen Begebenheit. Der heilige Prophet sagte: Wenn du stehst und dich in die Richtung der Qibla gedreht hast, dann rufe Allahu Akbar aus und rezitiere die Surat Fatiha. Anschließend sollst du so viel rezitieren vom Koran, wie viel du kannst oder möchtest. Wenn du ins Ruku gehst, dann sollst du deine Hände auf deine Knöchel, auf deine Knie legen, und dein Rücken sollte gerade sein. Und wenn du in die Niederwerfung von dem Sajda gehst, sollte es mit Hingabe und Geduld sein. Und wenn du aufstehst, solltest du auf deinem linken Bein sitzend. Dann ist die Erwähnung von Hazrat Usaid bin Malik bin Rabia. Usman bin Ubaidullah berichtet, dass ich Abu Usaid hörte, dass er gelblich aussah. Sein Bart gelb färbte. Ibn Ishaq sagt, dass Abu Usaid bin Malik bin Rabia an der Schlacht von Badr teilgenommen hat. In seinen späteren Jahren verlor er sein Augenlicht, aber er pflegte zu sagen: Wenn ich heute am Ort von Badr stehen würde und mein Augenlicht noch hätte, dann würde ich euch das Tal zeigen, woher die Engel kamen. Ich werde darin nicht den geringsten Zweifel und die geringste Unsicherheit haben. Abu Sa'id bin Malik überliefert: Wir saßen in der Gesellschaft des heiligen Propheten zusammen, als eine Person des Stammes Banu Salma zu ihm kam und fragte: O Prophet Allahs, nachdem meine Eltern verstorben sind, muss ich dennoch ein gutes Verhältnis zu ihnen hegen? Der Prophet sagte: Ja, bete für sie und bitte für sie um Vergebung. Versuche ihre Versprechen nach ihnen zu erfüllen, und die guten Beziehungen zu den Verwandten der beiden Elternteile sollst du pflegen und sie verbunden halten. Auch ihre Freunde sollst du noch respektieren. Auf diese Weise werden auch deine Eltern weiterhin belohnt. Es werden die Mittel ihrer Vergebung dadurch bereitgestellt.
Malik bin Rabia überliefert, dass ich den heiligen Propheten zusammen sagen hörte: O mein Herr, vergib jenen, die ihre Köpfe scheren. Und eine Person sagte: Und diejenigen, die ihre Haare stützen. Und dann sagte der Prophet zusammen zum dritten oder vierten Mal: Und diejenigen, die ihre Haare stützen. Ich hatte an diesem Tage auch meinen Kopf rasiert. Die Freude, die ich dadurch erfahren habe, hätte ich nicht einmal durch den Erhalt eines roten Kamels oder einem großen Vermögen erfahren können. Usman bin Arkam überliefert von seinem Vater, dass der Prophet zusammen am Tag von Badr sagte: Das Geld, das du bei dir liegen hast vom Krieg, sollst du liegen lassen. Daraufhin hatte Hazrat Abu Usaid das Schwert von Aisul Murzuban abgelegt. Hazrat Arkam hob das Schwert auf und sagte: O Gesandter Allahs, geben Sie es mir. Der Prophet gab ihm daraufhin das Schwert. Dann wird über Hazrat Abdullah bin Abd al-Assad berichtet. Einer Überlieferung zufolge sagt Muhammad bin Amara: Und unter den ersten Personen, die von Mekka nach Medina auswanderten und zu uns kamen, war die erste Person Abdullah bin Abd al-Assad. Er kam am 10. Muharram nach Medina, während der Prophet zusammen am 12. Rabiul Awwal nach Medina kam. Zwischen den Muhajirin, also den Auswanderern, die als erstes kamen und beim Stamm Banu bin Amir aufweilten, und die Muhajirin, die als letztes kamen, lag eine Spanne von knapp 2 Monaten. Salma berichtet, dass er nach Medina auswanderte und dabei in Quba im Haus von Hazrat Mubashir bin Abdul Munzir weilte. Der heilige Prophet zusammen etablierte das Mu'ahad, also das Brüderschaftsabkommen zwischen Hazrat Salma bin al-Assad und Saad bin Khasma. Als ein Mann aus dem Stamm Banu der nach Medina kam, um seine Nichte zu treffen, dem heiligen Propheten benachrichtigte, dass der Sohn von Khuwailid namens Tuleha und Salma ihr Volk und ihre Stämme aufsuchen und ihr Volk und die Menschen gegen den Propheten zusammen aufhetzen und in Richtung eines Kriegs. So schickte der heilige Prophet zusammen Abu Salma, das heißt Abdullah bin Abd al-Assad, mit einer Truppe von 150 Millionen zu den Banu Salma, um sie zu bekämpfen. Dahin gab es eine angefertigte Flagge und derjenige, der über die Banu Assad Kundschaft gab, wurde als Wegweiser weggeschickt. Der heilige Prophet sagte zu Abu Salma: Schreite voran, bis die im Bezirk von Abu Assad dich niederlässt. Und bevor sie dir mit ihrem Herrn begegnen, sollst du sie angreifen. So zog Abu Salma nach dieser Anweisung sehr schnell über ungewöhnliche Wege Tag- und Nachtreise los, damit er die Banu Assad erreicht, bevor sie über ihn in Kenntnis gesetzt werden. Er erreichte dann nach einer langen Zeit die Quelle der Banu Assad und griff das Gehege der Tiere an und nahm 3 ihrer Hirten mit. Alle restlichen flohen erfolgreich und retteten ihr Leben. Abu Salma teilte sein Heer in 3 Teile auf. Ein Teil ließ er bei sich und schickte die anderen beiden hier und davor. Diese Leute nahmen einige weitere Kamele und Ziegen fest, doch konnte kein Mann ergreifen. Dann kehrte Abu Salma zurück nach Medina. Diese Begebenheit ist aus dem Buch Siratul Halbiya. Amr bin Salma sagt, dass Abu Salma in der Schlacht von Badr und Uhud teilnahm und dass Abu Usama Yashmi ihn verwundete. Er griff Abu Salma mit einem Speer auf seinem Arm an. Abu Salma behandelte diese Verletzung 1 Monat lang, welche offenkundig auch heilte. Niemand erkannte sie. Der Prophet hatte ihn im 35. Monat nach der Hijra Muharram zu Qatan bin Abu Attan geschickt. Über Qatan heißt es, dass ein Gebirge zwischen Najd und Khyber ist, wovon nördlich gelegen die Banu Asad bin Khazima lebten.
Wie dem auch sei, kehrten sie nach mehr als 10 Nächten von außerhalb Medina zurück. Seine Verletzung hatte sich verschlimmert und er erkrankte sich und verstarb am 3. Jamadi al-Akhir. Von Abu Kilaba wird überliefert, dass der heilige Prophet sallam hat Abu Salma bin Asad besuchte. Seinem Besuch stieg seine Seele sodann zum Herrn. Die Überlieferung sagt, dass hierauf die anwesenden Frauen etwas sagten. Der Prophet sallam sagte, wartet. Wünscht euch für euer Leben nichts außer das Gute, weil die Engel beim Leichnam, also bei den Angehörigen des Verstorbenen kommen und bezüglich ihrer Gebetes Amin beten. Betet also nichts außer das Gute für euch. Das heißt, das Wehklagen und das Geweine, das unter uns auch als Unruhestifter bekannt ist, sollte es nicht sein. Dann sagte er, O Allah, weite für sie ihr Grab und erleuchte es für sie. Erhöhe ihr Licht und vergib ihre Sünden. O Allah, erhöhe ihren Rang unter den Rechtgeleiteten. Und werde du zu ihrem Stellvertreter unter ihren Zurückgebliebenen. Vergib uns und ihnen. O Herr der Welten, wenn die Seele fortgeht, dann folgen ihr die Blicke. Siehst du nicht ihre offenen Augen? Dann ist die Erwähnung von Khalat bin Rafi al-Duraki, er war ein Ansari. Al-Khalat stammte vom Ansar-Stamm Khazraj, Ajlan. Seine Mutter hieß Malik binte Ubay bin Malik. Der Sohn von Khalas hieß Yahya, welcher der Sohn von Rafi binte Usman bin Khalda war. All seine Kinder sind früh verstorben. So wie über das Verrichten des Gebetes schon eine Überlieferung erwähnt wurde. Also, dass man noch einmal beten wollte, sagt der heilige Prophet, dies 2- oder 3-mal zu einer Person. In Sahih Bukhari ist eine Überlieferung, dass von Abu Huraira überliefert wurde, dass der heilige Prophet in die Moschee kam. Kam dann eine Person und begann zu beten. Dann grüßte er den heiligen Propheten. Er erwiderte den Gruß und sagte, geh zurück und bete. So wurde er mehrmals zurückgeschickt, dass er zurückgehen soll und beten soll. Er sagte, ich schwöre bei dem Wesen, der sie gesandt hat, besser als so kann ich nicht beten. Zeigen Sie mir also, wie man betet. Der Prophet sagte, wenn du für das Gebet dich aufstellst und sagst Allahu Akbar, dann sollst du einen Teil des Koran, das du kennst, lesen. Und nach dem Surah Fatiha sollst du das lesen. Dann sollst du ins Ruku, sodass du dort Trost findest und Geduld findest und Ruhe findest. Du mach es in deinem ganzen Gebet, dass du mit Ruhe aufrecht stehst. Dann verneige dich, bis du in der Niederwerfung Ruhe spürst. Dann erhebe den Kopf, bis du in Ruhe dich hinsetzt. So mach es in deinem ganzen Gebet. Allama ibn Hajar Asqalani sagt, die Person, mit der diese Begebenheit geschehen ist, so war es Hazrat Khalat bin Rafi. Dann wurde Hazrat Abbad bin Bishr erwähnt. Bei der Schlacht von Khandak ist Hazrat Abbad bin Bishr die Möglichkeit erhalten, viel zu dienen. So sagt Hazrat Salma, ich war während der Grabenschlacht mit dem heiligen Propheten sallam und war überall mit ihnen. Er selbst war auch für die Verwaltung der Grab. Es war sehr, sehr kalt und ich schaute auf ihn, dass er aufstand. Und so wie Allah wollte, betete er in seinem Zelt. Dann kam er raus und schaute etwas herum. Dann hörte ich ihn zum sagen, das sind die Reittiere der Ungläubigen, der Gegner, die hier um diesen Graben sich befinden. Er sagte, O Abbad bin Bishr. Abbad sagte, ist noch jemand mit dir? Er antwortete, ja, ich bin mit einigen Freunden von mir. Wir sind außerhalb von ihrem Zelt. Er sagte ihm, geh mit deinen Freunden um den Graben herum. Es ging hier darum, dass jemand die Reiter von den Reitern der Ungläubigen im Auge behalten soll. Sie drehen ihre Runden bei euch und sie wünschen euch im Moment der Unachtsamkeit plötzlich anzugreifen. Dann betet der heilige Prophet, O Allah, bewahre uns vor ihrem Übel und hilf uns gegen sie. Und lass sie
und lass sie verlieren. Außer dir gibt es keinen, der sie zur Niederlage ziehen kann. Dann ging Hazrat Abbad mit seinen Gefährten los und sah, dass Abu Sufyan mit einigen der ungläubigen Reitern unterwegs war. Und er ging in den engen Stellen des Grabens umher. Die Muslime, die dort saßen, waren schon informiert. Und die am Rande stand, sie warfen Steine und Pfeile auf sie, auf die Muslime, also die Muslime. Dann haben auch wir zu ihnen gesellt. Und auch wir haben diese mit Pfeilen beworfen, bis wir die Ungläubigen mit unseren Pfeilen dazu gedrängt haben, ihren Platz zu verlassen. Und sie gingen zu ihrem Platz zurück. Ich ging zum Propheten sallam und sah ihn im Zustand des Gebetes. Dann erzählte ich von dieser Begebenheit. Als Salma anha berichtet, dass der Prophet sallam dann schlafen ging, bis ich seinen Atem hörte. Und der Prophet sallam wachte nicht auf, bis ich Hazrat Bilal hörte, wie er den Ausruf des Morgensgebetes Zahn gab. Und man konnte das Weiße vom Fajr sehen. Dann kam der Prophet nach draußen und leitete den Gläubigen das Gebet. Salma sagte, möge Allah sich Abbad bin Bishr erbarmen. Von den Gefährten des Propheten zusammen ist er derjenige, der mit dem Zelt des heiligen Propheten zusammen verbunden war und diesen immer bewacht hat. Aisha anha berichtet, von den Ansar haben 3 Personen keinen in ihrer Vorzüglichkeit, der ihnen das Wasser reichen könnte. Das sind Hazrat Usaid bin Uzair, Saad bin Muaz und Hazrat Abbad bin Bishr. Über den Stamm der Tabila wird erzählt, dass Hazrat Abbad bin Bishr, es gibt eine Erzählung, in der auch sein Name erwähnt wird, Atawallah anha berichtet, dass wir in der Banu Harsa das Zuhr- und Asr-Gebet verrichtete. 2 Rakat haben wir in Richtung Baitul Maqsad verrichtet, als auf einmal eine Person kam und sagte, dass die Gebetsrichtung zum Masjid al-Haram verlegt wurde. Sie erzählt, dass wir daraufhin unseren Platz änderten. Nun standen die Männer dort, wo die Frauen zuvor standen, und die Frauen dort, wo die Männer zuvor standen. Gemäß einer Überlieferung war die Person, die dies bekannt gab, Abbad bin Bishr bin Qazi, der dem Stamm der Banu Harsa angehörte. Wohingegen aus einer anderen Überlieferung herausgeht, dass es Hazrat Abbad bin Bishr bin Bakhsh war, der zum Stamm Banu Abdil Ashr gehörte. Während der Vertragsschließung der Hudaybiyah, Sulh Hudaybiyah, als von den Quraysh aus Mekka Suhail bin Amr mit der Absicht, mit dem Heiligen Prophet zusammen zu verhandeln kam, stand auch Hazrat Abbad bin Bishr in der Nähe des Heiligen Propheten in Eisenrüstung gekleidet. Und auch ein weiterer Gefährte, also Salma bin Aslam, stand neben ihm. Während dieses Gespräches wurde Suhail lauter und Hazrat Abbad bin Bishr sagte, halte deine Stimme in der Anwesenheit des heiligen Propheten niedrig. Hazrat Abbad bin Bishr war bei jedem Gefecht und bei jedem Krieg präsent. Als Uyayna bin Hisn Fasadi mit einigen Reitern des Stammes Radfan Rabba angriff, wo die milchgebenden Kamelstuten des heiligen Propheten weideten, den dort zur Aufsicht der Kamelstuten stationierten Mann tötete und seine Frau und die Kamelstuten des heiligen Propheten mitnahm und diese Nachricht in Medina erreichte, sammelten sich die Reiter zu den Diensten des heiligen Propheten. In einer Überlieferung wird erwähnt, dass von den Ansar nach Hazrat Miqdad bin Aswad als erstes Hazrat Abbad bin Bishr dem heiligen Propheten, beim Propheten ankam. In einer Überlieferung wird erwähnt, dass von den Ansar nach Miqdad bin Aswad als erster Abbad bin Bishr beim Heiligen Propheten ankam. Dieses Ereignis ist als Ghazwa Qard bekannt und die Ausführung ist auch in Sahih Bukhari erwähnt. Yazid bin Abi Ubaid berichtet, dass er von Hazrat Salma gehört habe: Ich ging vor dem Asan des Fajr von Medina nach Rabba, um die milchgebenden Kamelstuten des Propheten am Ort von Sikard weideten. Ich traf auf dem Weg einen Jungen von Abdurrahman bin Auf, der mir sagte, die Kamelstuten des Propheten haben sie mitgenommen. Ich fragte, wer hat sie denn mitgenommen? Er sagte, die Leute dort fahren. Sagte, sobald ich das hörte, rief ich 3-mal laut, O Gefährten, und benachrichtigte diejenigen, die sich in 2 steinigen
Arealen Medinas befanden. Dann rannte ich geradeaus los, bis ich die Räuber einholte und sie waren dabei, die Tiere mit Wasser zu versorgen. Ich machte sie zu Zielscheiben meiner Pfeilen. Ich war ein sehr guter Bogenschütze und ich wiederholte immer wieder den Vers: Ich bin der Sohn von Akbar. Heute ist der Tag, an dem sich die herausstellen wird, wen die Ammen gestillt haben. Und ich zitierte den Vers so lange, bis ich alle milchgebenden Kamelstuten von ihnen befreit hatte. Und ich konnte auch von ihnen 30 Decken nehmen. Er sagte, ich war in diesem Zustand, als der heilige Prophet zusammen mitsamt anderen Leuten eintraf. Ich sagte, o Botschafter, Prophet Allahs, ich habe diese Menschen nicht das Wasser trinken lassen, während sie durstig waren. Schicken Sie nun eine Armee in ihre Richtung. Der Prophet sagte, O Sohn Akbars, du hast jetzt Kontrolle über sie erlangt. Deshalb sei jetzt sanftmütig. Akbar sagte, dann kehrten wir zurück und der Prophet ließ mich hinter sich auf seinem Kamel sitzen und so trafen wir in Medina ein. Dann wird Hatib bin Abi Balta erwähnt. Sein Tod fand im 30. Jahr nach der Hijra in Medina im Alter von 65 Jahren statt. Hazrat Usman leitete sein Totengebet. Über ihn steht geschrieben, dass Hazrat Abu Bakr ihn auch zu Makukus nach Ägypten sandte und ihn mit einem Vertrag beauftragte, der bis zum Angriff auf Ägypten von Hazrat Amr bin As zwischen beiden Parteien aufrechterhalten blieb. Al-Hatib war ein wunderschöner Mann gewesen. Er hatte einen leichten Bart, sein Nacken war nach vorne gebeugt, er war von leichtem Gewicht und besaß dicke Finger. Es wird von Jakub bin Utbah berichtet, dass Hatim bin Balta am Tag seines Todes 4000 Dinar und Dirham hinterließ. Er war ein Handelsmann von Getreide und Ähnlichem und hinterließ sein Erbe in Medina. Jabir berichtet, dass einmal der Diener von Hazrat Hatib mit einer Beschwerde gegen ihn zum heiligen Propheten kam. Der Diener sagte, O Prophet Allahs, Hatib wird sicherlich in die Hölle eingehen. Daraufhin sagte der Prophet zusammen, du hast eine Lüge gesprochen. Er wird dort sicherlich nicht eingehen, weil er an der Schlacht von Badr und der Versöhnung von Hudaybiyah teilgenommen hat. Al-Sayyid bin Musayyib oder Musayyib sagte, dass Hazrat Umar an Hatib bin Balta vorbeikam. Er verkaufte Rosinen auf dem Markt. Hazrat Umar sagte, entweder erhöhen Sie den Preis oder verlassen Sie unseren Markt. Weiterhin ist geschrieben, Imam Shafi berichtet, dass Qasim bin Mohammed sagte, Umar kam zum Bazar des Eid-Geländes bei Hatib vorbei. Vor ihm waren 2 Körbe gefüllt mit Rosinen. Umar sagte zu ihm, fragte nach dem Preis. Er sagte, ich gebe 2 Handvoll für 1 Dirham. Umar sagte zu ihm, mir wurde über eine Händlerkarawane aus Taif gesagt, dass sie auf deinen Preis vertrauen. Entweder du erhöhst deinen Preis oder gehst nach Hause und verkaufst von dort aus, wie du selbst möchtest. Als Umar nach Hause kam und sich erkundigte nach dem Preis und er bot 2 Handvoll für 1 Dirham. Dieser Preis war niedriger als der übliche Marktpreis. Daraufhin gab er den Befehl, den Handel von zu Hause aus zu betreiben, aber auf dem Bazar könne er nicht zu seinem niedrigen Preis handeln, weil dadurch der Kurs des Bazars gestört wird und Menschen dem Bazar gegenüber misstrauisch werden. Al-Muslim schreibt darüber, die Rechtsgelehrten haben viel darüber diskutiert. Einige folgenden Überlieferungen, denen zufolge Hazrat Umar seine Aussage revidierte. Im Normalfall bewerten die Rechtsgelehrten die Anweisung von Homer als würdig, ihr zu folgen. Sie schreiben, es ist die Pflicht einer islamischen Regierung, dass sie einen Kurs festlegt, da sonst in der Bevölkerung Misstrauen und Feindschaft entstehen kann. Aber es ist darauf zu achten, dass hier von solcher Ware die Rede ist, die auf dem Marktplatz gebracht wird. Weiter schreibt Hazrat Muslim anhu, dieser Preis war niedriger als der übliche Marktpreis. Daraufhin gab er den Befehl, den Handel von zu Hause aus zu betreiben. Aber auf dem Bazar könne er so nicht auf so einen niedrigen Preis handeln, weil dadurch der Kurs des Bazars gestört wird und den Menschen dem Bazar gegenüber misstrauisch werden können.
So sagt, es wird nicht die Ware benannt, die nicht auf dem Bazar verkauft wird, sondern privat. Die Ware, die auf dem Marktplatz verkauft wird, unterliegt dem islamischen Gebot, dass ein Kurs festgelegt sein sollte, damit kein Käufer den Wert herabsetzen oder erhöhen kann. Dies haben Rechtsgelehrten in vielen Erzählungen und Überlieferungen geschrieben, wodurch dafür gebürgt wird. Also es soll einen Kurs geben, da man einander im Wettbewerb Schaden zufügen kann. Im 5. Jahr nach der Hijra und auf dem Rückweg vom Krieg mit der Banu Mustalik kam der heilige Prophet zusammen am Gebiet Nakir vorbei und sah einen erhabenen Ort mit Wiesen und vielen Brunnen. Sam fragte nach dem Brunnen und ihm wurde gesagt, O Prophet Allahs, wenn wir diesen Brunnen loben, dann verringert sich das Wasser. Daraufhin sagte der Prophet sallam, oder gab Hatib den Befehl, dass er auch einen Brunnen graben soll. Er ist dann befahlen, Nakir zu einem Weideland zu machen und er nannte also Bilal bin Haris zum Aufseher darüber. Also Bilal fragte, O Prophet Allahs, wie viel dieses Landes soll ich zum Weideland machen? Der Prophet sagte, wenn morgens die Sonne aufgegangen ist, stelle einen Mann mit lauter Stimme auf. In der Dunkelheit der Nacht sind Laute bis weit in der Entfernung zu hören. Daher, wenn der Tag angebrochen ist, stelle einen Mann auf. Dann stelle ihn auf einen Berg namens Mukammil auf und mache den Teil, bis wohin seine Stimme reicht, zum Weideland für die Pferde und Kamele der Muslime, wodurch sie den Dschihad vorführen können. Das heißt, die Pferde und Kamele, die die Muslime für den Dschihad nutzen, sollten dort weiden. Also Bilal fragte, O Prophet Allahs, was sagen Sie über das Vieh der Muslime? Also was erstes bezüglich der anderen Tiere der Muslime anwies. Er sagte, diese sollen hier nicht eintreten, nur die, die für den Dschihad genutzten Tiere können hier weiden. Die anderen sollen zu ihren eigenen Weiden zurück. Al-Bilal fragte, O Prophet Allahs, sagen Sie bezüglich jenes schwachen Mannes oder schwachen Frau, die eine kleine Anzahl an Schafen und Lämmern haben und keine Kraft haben, diese an einen anderen Ort zu bringen. Er antwortete, lasse sie weiden. Das wenige Vieh der Armen kann dort gerne weiden. Eine Überlieferung, die ich auch schon bereits erwähnt habe, dass es einmal einen Ansari gab, der sich mit Hazrat Zubair über jenen Fluss von Hara stritt, durch den die Datteln bewässert wurden. Der Ansari wies Hazrat Zubair das Wasser fließen zu lassen, was Hazrat Zubair nicht befolgte, weshalb beide mit ihrem Konflikt zum heiligen Propheten zusammengingen. Der Prophet sagt zu Hazrat Zubair, Zubair, bewässere deine Bäume und dann lass für deinen Nachbarn Wasser übrig. Der Ansari wurde wütend und sagte, die zusammen haben deshalb solch eine Entscheidung in seinem Rechte getroffen, weil er der Sohn ihrer Tante sei, väterlicherseits sei. Hierauf verzog sich das Gesicht des Propheten und sagte Zubair, gieße deine Bäume und halte das Wasser auf, solange bis es zu den Mauern aufstaucht. Also Zubair sagte, bei Allah, ich denke, dass dieser Vers genau zu dieser Zeit herabgesandt wurde, dass bei deinem Herrn, dass sie auf keinen Fall Gläubige sein werden, solange sie dich nicht als Entscheider wähnen für die Dinge, die zwischen ihnen Konflikt verursachen. Das ist eine Erwähnung aus Bukhari. Über den in diesem Hadith erwähnten Ansari stehen in den Exegesen Widersprüche. In der Exegese von Al-Qurtubi entsprechen den Worten von Makki wa Nuas steht, dass jener Ansari Hazrat Hatib gewesen war. Das sind also die Erwähnungen, die ich heute erwähnen wollte. Es fehlen noch ein paar, diese werde ich inshallah künftig vortragen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.